Welcome, ladies and life invaders, to a new episode Spritty Fox. Hello, zusammen. Hello. Wir haben den Schulti, den Jaco und den Zitterknot. Ja, grüezi miteinander. So. Und der Schulti zeigt uns etwas hure Geiles. Oder? Ja, folgt mir. Juhu! Oh, ja. Das wär's gewesen. Das ist geil Yeah. Nicht schlecht. gewesen. Ja. Also, da hat eine lässige Barriere. Ich weiß nicht, das Velo ist irgendwie magisch. Oh, Oh nein. Ja, dann. Im GTA ist das Velo magisch. So viel Seich machen. Das hat sich kaputt gemacht. Also, Da muss man einfach so reinfahren und dann. Ah, voll zwischen die Beine. Ja, gut. Ja, können wir das probieren? Irgendeiner schafft es. Das Pech könnte jetzt wahrscheinlich sein, dass es nicht mehr geht. He? Ja, das darf Einfach da so nicht rein. Oh an. nein. Ja, das sollte so auch noch gehen. Na gut. Irgendwie habe ich das Gefühl. Aber man kann schon noch geile Tricks machen mit diesen Rädern. Kannst du ja noch drüllen in der Luft. Sag mal. Wie tust du drüllen? Ja, auf die Seite drücken. Du musst einen Anlauf nehmen und dann. Einfach auf die Seite. Ein 180, ey. Schau, der ist auch noch gut, so der vorwärts Bunny Hop. Oh, das ist der rückwärts. Eigentlich solltest du können von rückwärts auf vorwärts. Das ist der Pole Hop. Komm, wir kommen bei den Autos. Das macht Lass doch Laune. nie. Oh, Scheiße. Komm, den quälen wir jetzt, bis er aussteigt. You're looking good. Same to you. Und bis ich auf die Fresse gehe. Ja, er hat, glaub schon Ja, Angst. schön. Spritey, Spritey, Spritey Fox. Ja, was könnten wir jetzt mit diesen Bikes noch machen? Der IT-Glitch ist ein bisschen weit weg. Was Rennen auf den Berg. Wahrscheinlich funktioniert das schon gar nicht mehr. Obacht, Obacht, Obacht. Wow. Ui. Wo ist denn jetzt keine Halfpipe in der Nähe? Mal. Mal da vorne. Da vorne hat es doch eine. Oder? Wenn wir nachfahren, ich habe ein Dings markiert. Unbedingt. Ein Dings. Oh. Also mir nach. No. Der Schulti. Oh, verreckt. So, ist gut. Und nu? Sind ihr alle da? Ja, an der Also, ich Tinder. fahre mal. Ne? Ja. Also, ich glaube, das ist richtig. Ich glaube, das Windschatten, Windschatten. Ja, komm mit. Ja, wieso haltet ihr da? Und jetzt der Nur ganz vorne kurz. sollte es eigentlich zur Linken sein, oder? Vor der Brücke. Zur Rechten, Entschuldigung. Nach der Brücke. Oder nicht? Ah, nach der Brücke. Bin ich jetzt- Ja, mal doch da hinten Ah, irgendwo. In so einem aber vielleicht noch mal eins weiter runter, hä? Ich glaube, über da in dem Bach rein. In dem Bach. Nicht da rechts. Da runter. Ja, genau. Ah, ja, Wuhu. genau. Yeah. Schade, hat es keine Leute, die Basketball spielen und so. Aber irgendwie hat es noch etwas mit diesen Velos rumfahren, nicht? Es ist so voll Spritey Gang. Ja, Yeah. das ist geil, ja. Heiß Aber- ist er. Oh, schau, Das da hat's Rennvelo ja, wäre noch geil. da hat's ja auch noch eine Chance da. Hm? Ja, kannst schon noch ein bisschen Tricks machen. Schön, Schulti. Oh. Yeah! Sicher abgekratzt. Oh. Ja, rettest du immer hure geil wieder. Voll schon auf die Fresse gehabt schon. Auf den Grat Boden geklatscht. Ich wollte mal von oben zuschauen. Oh, das war jetzt aber auch geil gewesen, hä? Leck, bin ich ein huere Jumper. Ja. Ich habe ein bisschen Angst, dass mein Velo wegglitscht. Das ist ja dein Private. Ah, richtig. Gut, dann, Rückwärts landen. Oh Gott. Wenn das Hey, so guck ist, gar dann nicht mehr so hoch. komme ich dann. Ah, goddammit. Wie kommen wir auf den Halfpipe rauf? Das ist eines Zu Fuß, glaub nur. Ja, da komme ich nicht rauf. Oder früher Und oben drücken gumpen. in der Luft. Ah, wegkommt in der Luft. Gumpen, Fallschirm und dann. So. Ui. Nein! Aber hure fast. Ah, wenn du auf Absteigen drückst und wenn du oben bist. Ja, habe ich, aber ich bin wieder abgegeben. Bei mir ist er dann gerade schön parkiert und abgestiegen. Ja, bei mir auch fast. Ja, dann tue ich das aufnehmen da. Das Spektakel. Ah, ja, richtig. Du, ich vergesse immer wieder. Du bist ja. Der Schuld ist vor allem das hure Spektakel. Ah, Ja, das war gut gewesen. Ja. Oh, unser Schulte, BMX-Profi. Er ist der Star von der diesjährigen Freestyle.ls. Mit drei Teilnehmern. Oh, was ist das gewesen? Hast du eine Granate gerührt oder ist ein Unfall gewesen? Nein, ich habe eine Granate gerührt. Das Velo Sehr, sehr lang. explodiert. Kommst du nur Wäre wieder so Lampen langweilig über? Komm, Schulte, sag mal etwas Neues. Machst du immer das Gleiche? Ja, mehr kann er nicht. da. Ich muss Salto. Ja, doch ein bisschen mehr riskieren. Ich mache jetzt Mal von eine da einen Schraube Salto. einbauen. Oh, das ist schade. Oh, ein Salto. Yeah! Yeah, Hast du gesehen? yeah, aber geil, ey. Backflip gestanden. Gibt's ja nicht. Hey. Kann man bei mir anlaufen. Ja, das war ein Knickbruch gewesen. Kann man mit Anlauf über das Zeug rein. Geil wäre noch in der Luft absteigen und dann wieder aufsteigen. Ja, so ein Superman. Ja, genau. Wow, das ist die falsche. Wow. Ja, aber So. Genau. Oh, ja, fast gestanden. Das lange vielleicht fast für einen IT-Glitch. Yeah. Schön, Thomas. Die ist ein bisschen vorig, die Schanze dort. Hä? Oder ist das ein Ja, Dings? schon. Ist das ein Probiere Superjump? den Oder wie Kopf heisst jetzt das? zu fliegen. Oh! Ist das echt ein Superstunt, die Schanze dort? Aber, ja, und ich glaube kaum. Oder, ja, könnte so noch sein. Ist zwar aber nicht so. Haben wir wieder, jetzt bin ich sie losgeworden. Die haben mich nicht gefunden hier im Park. Die Bullen. Ja. Ah, Mist. Nein. So, BMX ist sorry, kaputt. ja. Ist das für sie gewesen? Ja. Oh, und die Bullen haben gerade zugeschaut. Hä? Ja, das Ja, wäre sieht nicht so schön aus. Da. Scheiße. Aha, ja, das habe ich auch nicht gedacht. Hä? Ja gut, kannst du Aber gut ist doch, dass ich. Oh. Du, wer ballert auf mich? Bist Ja, das du? Nein, ist ein Schmierlappen. Aha. Ein Schmierlappen. Aber zum Glück kann ich ja. Also ich kann gefährliche Anhänger, ein Boot in der Bucht und im Bordell aufräumen. Gefährlicher Anhänger, haben wir das noch nicht gemacht, hä? Ja, den haben wir schon hundertmal gemacht, glaube Also aufgenommen eigentlich. ich. Aha! Ah, scheiße. Schau mal schnell, Lamar hat noch irgendein Zeichen geschickt. Das Oh, jetzt Parkhaus Koks im Anflug. Ich habe eine Vierspieler-Mission, aber da müssen wir vier sein, Minimum. Ja, okay. Die wäre aber sicher noch witzig. Oder haben wir die mal gemacht? Also gefährlicher Anhänger ist Level 40. Hallo Kollegen. Aha, Level 4? 40. Ah, 40, okay. Ja, das ist die, wo du musst über so ein Brückli einen Anhänger abholen und dann irgendwo hinbringen. Okay, spätestens jetzt machen wir sie nicht mehr. Wieso meinst Ja, weil du alles gespoilt hast. Gut, dann gehe ich wieder raus da. du? Kannst du auspiepen? Ist geil, einfach da steht, wo wir da sind. Ja, aber die haben wir etwa 300 Mal gemacht. Ja, aber denk doch an unsere Zuschauer. Ja, gut, stimmt. Ja. Willst du noch die Luft sprengen? Ah, nein, ich habe gar nicht gesehen, dass. Oh, sorry. Der Knaller. Ja. Ich habe jetzt nicht gesehen, dass du da gewesen bist. Verdammte Scheiße. Ja, also mach du deine Dinge auf. Was hast du für eine gehabt? Wer, ich? Mhm. Eben eine, wo wir zu viert müssten sein. Aha. Oder Karabiner und Turbinen, aber das haben wir. Nein, haben wir die schon aufgenommen? Das sagt mir nichts. Karabiner und Turbinen, das ist nur Level 25. Ja, ich glaube, die haben wir nicht aufgenommen. Können wir die machen? Ja. Gut. Oh, Vier. 4, 4 bis 6. Ja, die. Also, dann lade ich euch ein. Ist Schon wieder Schmierproblem. Neuerdings gibt es, glaube ich, schon einen Stern, wenn du spawnst. Ist verboten. Für deine Existenz. Ja, genau. Sorry, dass ich geboren bin. Vielleicht hast du Hausarrest und darfst gar nicht raus. Aha, ja, genau. Das Rayo-Verbot. So, der Knot lädt ein. Yes. Aber die ist, glaube ich, elend weit weg. He? Ist das, 4 Kilometer. Ah, nein, das geht. He? Ist vom Ron, aber ja. Vielleicht ist es am Flughafen. Steht irgendetwas Aha. bei Lost, hä? Ah, wenn mit dem Sag Heli. nichts. Nein, ich lese nur. Ach so. Ah ja, kannst du mal vorlesen, genau. Spielen. Karabiner und Turbinen, ja, 92% gefällt's. Ja. Bin gespannt, was uns da erwartet. Ja. Weil die haben wir noch nie gemacht. Das ist noch ein gutes Automobil für unsere Crew. Ja. Ja, Stop beim Fahren. stealing these signs, yes. Allez, move now! Was ist mit dem? Eingeschlafen? Ja. Okay. So, einsteigen. Steig hinten ein. Oh, die Tür vergessen zu machen. Ah ja, Thomas, willst du vorlesen? Beide Türen auf. Also. Karabiner und Turbinen. Es heißt, dass der Lost MC bei seinem Lieferanten am Ron Alternates Windpark Waffen abholen will. Auf den wahren Zweck dieser Windturbinen will ich an dieser Stelle nicht näher eingehen. Wichtig ist jetzt erstmal, ich kann es fast nicht lesen, dass nicht die Verdammt. Lost die Waffen bekommen, sondern TP Inc. Wenn du sie hast, bring sie zu Travis Wohnheim. Gott, Telly, kannst du lesen? No, nochmal von Anfang an. Ja, ein bisschen Ich kann's leider nicht so. flüssender irgendwie, wäre nicht schlecht. Aha, Ist zwar schon gut, dass du buchstabierst, aber ja. Willst du nochmal Wir hören? werden es nicht noch untertiteln müssen. Schau, wir haben noch 6,7 Kilometer, kannst du es nicht etwa fünfmal sagen? Es heißt, dass der Lost MC seinen. Na gut. Ja, Es mit der heisst- Promotion, genau. Dass der Lost MC bei seinen Lieferanten am Ron Alternates Windpark Waffen abholen will. Auf den wahren Zweck dieser Windturbinen will ich an dieser Stelle nicht näher eingehen. Ist teuer, ist Schön teuer. betont. Wie bitte? Ist Toll. wahrscheinlich teuer, die Wäre. Teuer, ja. Also, fang nochmal an, sorry, ich habe dich unterbrochen. Okay. Vorher habe ich einen Dackel gesehen, einen verchromten, habt ihr den schon gesehen? So ein Schild neben der Straße. Nein, einen richtigen Dackel, also einen grossen Dackel, einen verchromten. So, Nein. Oh, sorry Thomas, hä? Ja. Verchromter Dackel. Also mach nochmal, sorry. Karabiner und Turbinen. Wie? Was schon Es wieder? heißt, dass der Lost MC bei seinen Lieferanten am Rollen Alternates Windpark Waffen abholen will. Oh, spannend. Ja, ich glaube, ja. Leider Ja, schon das spät. war eine kurze Beschreibung gewesen, ja. Ja, dann Ich halt. check's nicht. Ja. Finden wir auch so raus, was wir machen. Ja, jetzt musst du aber noch einen guten Witz erzählen. Wir haben noch mal 3 Kilometer. Ja. Kennt einer einen Witz? Ja, aber nicht solche für auf YouTube. Das Problem ist bei mir, ich kann mir Witz überhaupt nicht behalten. Ja, ich eben auch überhaupt nicht. Blöd. Du musst einfach eine Geschichte erzählen, die nicht witzig ist. Ja, wenn sie spannend ist, vielleicht. Oder erotisch. Ja, was hast du gemacht so lange? Heute? Entschuldigung? Was ich Was so lange hast du gemacht so habe? Ja. Heute Abend. Ich bin beim Großvater zum Nachtessen eingeladen gewesen. Seich. Mal, ohne Scheiß. Und es hat gegeben Omelette und Kacke. Leck du mir, ist das fein. Standardantwort. Aber das Also ist weißt du, nicht keine Eieromelette, mehr so die Mehlomelette, so in der Crepe-Gegend. nicht die Süße. Nein, es ist nicht süß. Oh. Es war also ganz gut gewesen. Und später kommt mehr davon. Gehen wir uns verstecken hinter dem Auto. Verstecken. Musst schauen, die kommen wieder von allen Müssen wir etwas Seiten. klauen dort? Hat der Beruf gepasst, den er gelesen hat? Nein, ja, mal, es hat doch geheißen, über die Ware sprechen wir jetzt nicht. Nein, über den Warenwert sprechen wir nicht. Okay, können wir loslegen? Ja, kein Problem. Aha, ja. Ja, verschiessen immer genau die, die ich verschiessen. Ist ja wieder gut, dass der Pad ein bisschen schützt, wenn man die Energie verliert. Das ist würde ich nicht einmal merken. Haben wir also gut gemacht, Rockstar. Das Kompliment. So. Ja, okay. Steal den Transporter. Darf ich mitfahren, Schulti? Ja. Aha. Willst du hinten einsteigen? Ah, gar nicht. Nee, ich weiß nicht. Ich gehe nicht gern. Oh nein, hinten ist da die unglaublich teure Sache da. Wenn wir vorsichtig fahren. Mhm. Ja, wirklich. Thomas, schaust du, dass uns niemand an den Arsch kommt? Ah, Travers Wohnwagen. Ja. Oh, Den es kommen schon ein kennen paar wir hinten. auswendig. Ui, Ja, da duckt's, da wir kommen hinten. immer höher in die Berge rauf da. hä? Oh nee. Oh nee. Oh nee. Ja, der Schulte macht einen auf Ich will Kamikaze. abkürzen. Es Aber kommt immer gut mit Mal, der ist explosiver gut, Ladung ja. hinten. meinst du da nochmal? Ja. Nein, bitte. Oh, Nein! die Lenkung geht nicht mehr. Nein. Die Lenkung geht nicht mehr. Da hat's, hä? Da hat's einen Wohnwagen, hä? Schön. Oh, schau, wie die Über Nase. Kuppe gekippt. Es gibt wieder Titelbilder, du. Ey. Leck mir, Tschöpfli. Und Kilometer. Oh, da kommt noch so ein Top. Oh, du. Oh, Hotel. Wo ist denn der Schnabel? Ah, da. Ach, das Gute. Wobei, du kannst ja nicht teilen durch meine Schüsse. Aber ich Was mach's kann er gleich nicht? nicht, aus Respekt. Ja, du kannst nicht sterben, wenn ich ihn anschieße. Wenn ich ihn Teilen? anschieße. Geht nicht. So, Trevor, wir kommen. The Lake. Oh, jetzt kommt etwas. Oh, der Arschwichser ist hinter uns. Jetzt kommt er dann. Jetzt geht's sich auf die Fresse. Oh, er hat ihn vom Töpf abgeschossen. Wie geil ist das denn? Ne? Wäre zwar nicht mal nötig gewesen, weil der Schulti, unser Pfadfinder, hat uns zum richtigen Ziel gebracht. Schulti, Kopfverteilung, kennst du Trevor seine Garage nicht? Nein. Ist das Das neben Loch seinem da? Wohnwagen? Neben seinem Wohnwagen hat er ein Garage. Hast du doch auch mal Singleplayer-Mission gespielt? Tja, noch schnell, schnell müssen machen, weißt du nicht, nach dem Update ist nichts mitgegeben. Aber ja, Das Hirn wie ein Sieb, oder? Das ist so. Schön, oh, hast du noch den Grind angeschlagen am Steuer. Hey, you stalking me or just really, really into your new job? Oh, ist ein Trevor. Ja, wieder mal beim ersten Mal bestanden. Keine Seltenheit. Ja. Darum gibt es ja so viel XP. Hä? RP. XP ist nicht mehr supported. Jetzt kommt der wieder. Expert Points. Ich habe rechts unten nicht. Lange es noch? Ich habe es schon, aber Habe ich auch. Schon wieder Gehen wir Flüge. eins weiter. Ja. Habe Die ich Höhle. alles außer die Fallschirmsprünge? Ja, ich auch. Da wollen die niemand langweilen. Der Knaller. Ah, das ist Mission. Die habe ich vorher Scheisse. per SMS bekommen. Lässig. Haben ihr alles? Jupp. Ja, also oben Mitte habe ich noch nicht. Und unten links habe ich noch nicht. Ah, dann. Ja, unten links, hör auf, Capture. Ja, sag etwas. Und unten rechts, aber ja. Hippies zwischen den Fronten. Das ist, glaube ich, auch ein bisschen ein Gacki, wenn du das Dritte bist. Ja? Ja. Sollen wir Zwei Teams. Sprünge, Sprünge und Sprünge? Können wir? Jo. Sprünge, Sprünge, Sprünge. Sprünge. Spreite Sprünge. Ah. Haben ihr auch schon die anderen geschaut? Der Gronk und Sarazar und die Typen? Nope. Ja, kurz. Der Sarazar tut immer so, um irgendwie Zeit zu überbrücken. Ist gar nicht auffällig, fragt er immer die anderen, ja, haben ihr das auch schon erlebt? Weißt du, das, was gerade irgendwie am Laufen ist im Game. Aber er meint es voll ernst, oder? Ja. Weißt du, wenn irgendwie die Polizei am Fahren ist, fragt er so, ja, ist euch das auch schon mal passiert, dass die Polizei euch verfolgt hat? Weißt du, aber meint es voll im Ernst, oder? Okay. Merkt fast niemand, dass er will Zeit schinden will. Aber ich habe gedacht, das könnten wir vielleicht auch anfangen. Ist dir das auch schon passiert, dass dich so jemand etwas gefragt hat? Ja, das ist jetzt so spannend, dass du mich das fragst. Nein, ist mir noch nie passiert. Oi? Okay. Nein. Nein, Ja, aber Das gerade erste jetzt. Mal. Das erste Mal, ne? Das erste Mal. Das war das erste Mal gewesen für euch. Habe ich euch jetzt entjungfert im Prinzip. Reingestöpselt Oh, mit ich muss noch Gewalt. Spielen drücken. Hä? Ja, Ja, aber nicht schlecht. und sonst auch so mal eine Episode machen. Wartezeit. Also ich lese vor. Eine Reihe von Sprüngen auf dem Highway. Wow, das geht. Ja. Ja, Ohne Lesefehler mal. Wenn ich den einen verbockt hätte, hätte ich nie mehr etwas gelesen. Da kannst du ja den Ader auswählen. Hast du den gekauft? Aha, oh scheiße. Ja. Egal. Nein, habe ich nicht, aber der ist da verfügbar. Ein Ader. So, wer gönnt? Ich. Nein, Ganz das klar. Definitiv ich, weil man kann nicht immer so Pech haben und außerdem da kann der Schulte nicht mehr auf mich raufhocken. Beide in der Scheisskarre. Ich habe die Teamkarre da. Zwei Riesen von die Löcher. Und? Scheiß Start. Hey, Nein, hör jetzt, geht's ja nicht. am Boden unten auch noch, hä? Geht's gleich weiter. Das ist ein User-Rennen, oder? Ist das? Ja, Ich glaube, ja. Wow. Ein Ah, User-Rennen? mit über. Oh, Das haben wir schon- Wüstenszene. Das haben wir schon gemacht? Ich habe schon wieder den Schulte am Essen. Nein, das habe ich noch nie gemacht. Aha. mal, ich schon irgendwie. Also ich mag mich nicht besinnen, aber Das war schon euch gut gewesen. jetzt Kopf weg, den Wow. Schulte. Ja, ein bisschen gut. Was ist denn mit dir Oh, los? nein, jetzt hör doch auf. Ja, das Du geschieht jetzt aber. Ja. Sackgesicht. Ist es dir Ja, eigentlich hast auch schon du gewettet. passiert, dass es so gekehrt hat auf der Autobahn? Oh, fuck. Nein, ja, genau. Es geht ja. Ich schiesse dich ab. Nein, nicht. Schon mal passiert, dass dir jemand abgeschossen hat? Auf der Autobahn. Ah, Der macht das im Fall die ganze Zeit so. Oh, no! So ja schon passiert, dass der Schanze auf der Autobahn gestanden ist. Ja, das sieht er jetzt aber sowas von recht. Nein, jetzt ist der schon Hier, wieder ja. raus. Da ist der Teufel dahinter bei dir. Hauptsache nicht verlieren. Das ist die Devise. Oh. Der Thomas hockt wahrscheinlich schon am Strand in LS. Jawohl! LS. Einfach Das ist aber schön, ne? Knot ist auf dem ersten. Nein, guck, Deckel nochmal. Ey. Nein, das ist doch einfach ein Futzgack. Wenn du den Schulter am Arsch hast, kannst du nicht fahren. musst halt nicht immer Nein. neben ihm stehen. Ja, Du kann, ja, machst kann immer ich das. Gas zu, oder? Da muss ich mich ein bisschen bemerkbar machen. Ja, gut, sag Schon wieder Immer meine die Wette verloren. ohne Kamera, oder? Haben immer irgendwie Aufmerksamkeitsdefizitproblem. Ja, letztes Mal hast du Alles gesagt, ich bin verfalscht. immer zu weit weg von der Kamera, oder? Wer hat das gesagt? Du. So. Jetzt muss mich halt ein bisschen reindrängen. Yeah. Wieder alle verloren. Ich tu mich dann bei dir auch wieder mal reindrängen. Ja, mach das. Ja, ich glaube, Zeit zum Aufhören. Ja, Jo, das ich auch. wünsche euch. Ja, schönen zusammen. Tschüssi. Ciao. Ciao.